Alles in der Stadt, Alphabet. Jo. Okay, Drei Richtungen. Wo sind wir? Ja, genau, drei Richtungen. Verteidigen Sur ihr Lager gegen feindliche Truppen. Und wir verteidigen, Verteidigen Sie soll das heißen, oder? Yep. Okay. Verteidigen Sur. Da hat einfach jemand mal etwas zu weit nach links gedrückt. Also, nachher auf OK, also auf Continue klicken. Ja. Ah ja, voll. Hab Bitte. das Menü. Bei der Bravo, oder? Good luck. Hold your position. Good luck. Out. Jo, Alpha? Ich habe jetzt einen blauen. Wow. Ja, du hast einen blauen Kreis und den blauen Kreis kannst du platzieren. Aha. Und du hast einen orangigen Balken oben, der sagt, wie viele Punkte dass du zur Verfügung hast. Und für jede Einheit, die du setzt, geht ein bisschen von dem Punkt, von der Balken weg. Ja. Und du kannst es nicht rückgängig machen, dann hast du deine Punkte verloren. Okay. Okay. Wie geht das Tor auf? Muss ein bisschen. Und was muss ich. Ich habe jetzt da oben rechts. Wow. Kann ich Gruppe, Einheiten, Module einfach ausprobieren? Ja, also es ist wirklich Learning by Doing. Also grundsätzlich kannst du einzelne Soldaten schicken, aber es ist besser, wenn du mehrere schickst. Also, ich platziere Also mich da Gruppen in oder dieser Hütte. Einheiten setzen? Also am besten Ja. Einheit, also es sind Einheiten einzelne, oder? Einfach Gruppen. Ja, Einheiten sind einzelne Genau, Männer, dann die einfach Männer Gruppen, ganze. Also jetzt Einheiten oder Gruppen? Ich will Gruppen setzen, weil das sind dann auch Squads. Okay. Also, Jeder ein Haus. ja, uns irgendeine Position suchen, wo wir Also ich habe da gute mit Aussicht drinnen haben. eins. Hier ein gute. Hier, nimm dir meinen Rucksack, da ist ein MG drin. Statisches. Ah. Okay. Wir nur noch einen sinnvollen Platz finden, um uns auszustellen. Yep. Ja, ich bleib mal hier. Wie wär's da mit dem Und wie- Feld? Jetzt habe ich sie gesetzt und geht das schon los? Ja, Oder? du kannst, sobald sie gesetzt sind, kannst du sie bewegen. Kann ich dir eine Meldung schicken? Ah. Kann man das da Jetzt hast setzen? du mich gesehen, oder? The fuck? Ja, Ja, aber das, Johnny, das mit dem MG, kann ich das setzen irgendwo? Ich meinte es gelesen zu haben, ich lese es aber auch gerade irgendwie nicht. Hast du auch so einen Rucksack, oder? Ja. Also das Problem ist, Ich wir glaub, brauchen beide. Ach, warte mal, warte Wir mal. brauchen beide Teile. Ja, genau. Wo bist du? Ich bin hier Warte mal. am östlichen Ende. Bist du? Ah, du bist der Squad Leader, ja. Aber wie wär's, wenn wir es da oben auf dem Dings setzen? Das ist eine gute Im Idee. Bunker, ja. Ich würde sagen. Das müsste nämlich. Von wo können die kommen? Ah, wahrscheinlich von Tal Ich oder so. bin im Haus hinter euch. Wenn du es jetzt am Boden setzt oder ablegst und dann ich stehe Assemble. Ja, genau, dann kann ich es aussetzen. Ich schaue mal Richtung Süden. Nee, Kannst das du ist nicht die so andere ideal. Seite übernehmen. Ja, fast. Mist. Warte mal. Disassemble. Gut. Jetzt machen wir es nochmal. Oh, sehe Spieler, Kontakt. Was? Schon. Wo? Richtung Schlecht. 40, Nordosten. Okay. Ja, 100%. Ja. Aber sind jetzt hinter dem Hügel verschwunden. Ich schaue mal Richtung Süden zur Sicherheit. Ja. Schau Richtung Osten. Take, dismantled. Nee, ich will es wieder aufstellen. Kriegst du's hin? Nee. Bitte was? Ich will es wieder aufstellen, aber. Take folded tripod. Versuchst du mal. Ich krieg's irgendwie nicht mehr hin. Soll ich alle Punkte verschwenden oder soll ich sparen? Also Nachschub. Das müsste sich eigentlich regenerieren, oder? Ja, Ab einer Sekunde, bei oder dem was? Spielmodus geht's lange, bis sich's regeneriert, wenn überhaupt. Achso. Also wie regeneriert sich das Stück oder plötzlich auf 100? Zeitlich, ja. Oh shit. Ah, da ist es. Wunderbar. Warte mal. Aber wenn du nur Running low on ammo. Ein Spawn Point hast, ist es. Fuck, ist das geschissen. Na doch, es geht. Es geht. Wenn du nur ein Spawn Point hast, ist es noch. Ja, ist es besser, wenn du am Anfang mal schon ein bisschen Gas gibst. Haben ihr irgendwo schon eine Box gefunden oder so? Oh nein. In Box. Aha, Munition. Ja, so mit Zeug drin. Johnny muss mal ein bisschen an eine andere Stelle, weil ich kann hier recht viel abschauen. Ah, okay. Wir wissen ja nicht, von wo aus er anfängt. Ja, klar. Wobei, wo bist du? Rocca. Was hast du gesagt? Wo bist du? Du leckst mega. Wo bist du, Rocca? Ich bin da, dort da oben, wo du bist. Ah, du bist Warte, auch da. es du? Ja, Ah, rechts voll. von dir. Und wo hast du den gesehen? Richtig Richtung Nordost. 70. 78? Oder was? 70? Ja, Nein. 70. 70. 170. Eher Nee, 40. 70. Eher 40. Ja, 40. Ja. Okay. Aber da ist jetzt niemand. Nee, ich sehe auch keinen. Kartus ist ganz ruhig. Ja, was soll ich machen? Ich muss da. Kannst ja mal Wie hier ein paar beschäftigt? Geräusche reinpflanzen. So hier ein Höchste bisschen Konzentration. Knallbohnen. Höchste Konzentration. Pflanz doch unten hier mal ein paar Geräusche rein, damit wir ein bisschen was hören. Ja, du, bis ich das gemacht habe. Es war Weihnachten, ich Ich weiß. muss jetzt erst mal schauen, dass ihr Action habt. Ah, ja. Wow! Oh. Wo? Haha, das macht Spaß. Andere Seite. Boah! Ja, sehen Sie. Ja, super. Und dann bin ich schon wieder tot. Nein! Abgefeuert. Shit. Was? Los Das dann. MG im Ding so, im Bunker Von oben ist Nordosten. sehr ungünstig. Ich bin jetzt gerade aus dem Bunker rausgeglitscht. Nordosten. Ja. Ja. Nee, ja, genau. Was? Nein, eher Nordwest, Nordwest. Oh, Nordwest. Okay, Nordwesten. Ich habe einen im Visier. Zwei gesehen. Mühsam ist das Mausrad, das geht ewig mit dem Reinzoomen. Q und Y. Oh, shit! Shit, das ist ja einer. Ja, Q und Y. Oder, ja. Ihr habt Action, oder? Ja, jetzt haben wir noch einen. Boah, komm bitte! Lass mich die Granate noch geworfen haben. Oh! Oh, da steht genau einer neben mir. What the fuck? Der ist an mir vorbeigerannt. Oh, da sind. Boah, das ist grusig so. Die kommen plötzlich um eine Ecke. Einer Zu da. neu. Fuck. Bist du dort? Nee, das sind Gegner. Fuck. Johnny, in diese Richtung sind noch zwei. Pass Ja. auf. Ja. Throwing smoke. Oh shit, Smoke Grenade, das habe ich nicht wollen. Shit, ich hab genau getroffen. Links, ja. Boah, diese Oh. scheiß Tore, ey. HG, HG. Ah shit. Ich kann mal reinzoomen, hast du gesagt, schnell. Q und Y. Ja. Mit F kannst du einen Gegner anvisieren. Oder. Down. Down. Warte mal. Aber noch einer. Kommt der Car. Irgendwo ein Car. Hey, die haben GPS. Die haben GPS bei sich. Wenn ihr eins aufnehmen könnt, nehmt's. Oh shit. Ich glaube, im Norden sind sie. Nein, warte Bis jetzt sind sie nur noch von einer Richtung, aber es kann gut sein. Ah! Alles Nordosten, Nord, Südosten auch noch. Süden ist noch einer drin. Shit. Mal. Süden. Ja. Ich dachte, hier wäre noch einer. Dort sollte auch noch einer sein, eigentlich. Also im Süden ist einer auf der Hauptstraße. Ist ja keiner. Hier auch keinen. So geil. Shit. Grid 086183. Ready for orders. Fuck, wo bin ich jetzt? Ah. Was geht ab? Gell, Kartus, zum Gewinnen musst du den A-Point, also den Opfer-Point auch rein. Wow! Boah, was ist das da für ein Ding? Ein Gewehr eine Mauer umgeschossen. Weiß ich, ah, dort hinten ist da, ja, okay. Ah, die sind alle dort. Oh, da muss ich mal ein bisschen bewegen. Oh, einer entdeckt. Oh, das ist ein Sniper. Oh, shit. Wieso? Hast du es gemerkt an der Schuss? Nein, auf sein Gewehr. Scheiße. Steht! Ja. Jemand schießt auf mich. Dani, pass auf. Nein, Ja, nein, ich bin Johnny, schon sorry. weg. Ja. Ich sehe nicht, von wo. Tot. Scheiße. Danke. Ah, diese. Danke. Also, Carlos, ist nicht so eine gute Idee gewesen, den Sniper in mit reinzuschicken. Ist das Absicht? Ist doch mir egal. Okay. Ich muss probieren. Grid 0, 8, 6, 1, 8, 3. Denk Ready. einfach mal alles drauf. Ja, voll. Das nächste Welle schon. Nein. Ja. Nee, das merkt man. Oh, Wo sind die? Oh, ich habe eins. Oh, der ist gerade da gegenüber. Nein! Wo hat der Nein! durchgeschossen? Das kann nicht sein. Oh, das gibt's doch nicht, ey. Gegenseitig haben wir uns abgeknallt. Ja, bei mir auch. Ja, jetzt haben wir ein Problem, sind wir alle tot. Ja. Oh. Das ist so geil, was da abläuft. Ja. Nieder mit dem Captured. Grid 0, 8, 6, 1, 8, 3. Captured Standing shit. by. Oh, da geht es schon gut los, ey. Ja, es fängt schon an. Sie sind da irgendwo in unserer Basis drin, hä? Need help. Recon Team Leader. Habt ihr ein GPS? Ja, voll. Einer down. Hey, holt euch ein GPS, wenn ihr Oh. es findet. Zwei down. Okay. Das war gut von euch. Ich glaube, jetzt haben wir sie. Ah, Es müssen noch ein rechts paar von euch kommen. ist noch jemand. Ich habe gerade jemanden gehört, schreien gehört. Und loote schnell. Okay, GPS, Lasermarker. Lasermarker? Ja. Der bei mir hat das. Wenn du willst, kannst du es haben. Nee. Es geht eigentlich nur darum, dass die, glaube ich, für Drohnen sind. Aha. Oh, da ist noch einer. Ja, eben. What the Oh. Wow, shit. Scheiße! Der Sniper, ey. Der hat ganz locker bei uns gezielt. Ja. Den nehme ich mir jetzt, ey. Die war Sniper. Gut, das. I need ammo. Nimm ein Magazin von dir. Ja, nimm nur. Gilisut. Out of ammo. Kann ich den nicht anlegen? Ah, scheiße. Bereit machen. Ja. Das sind 9 mm. Geh wieder rauf, ein bisschen spotten. Rangefinder. Ja, jetzt tut der Kartus sicher nicht mehr auf dieser Seite. Ey, sucht euch, nehmt euch ein GPS noch. Das nützt. Ich hab. Scheiße, keins. Hä? Wow, wird schon beschossen. Oh, sie sind schon da. Ja, ich sehe einen. Oh. Wow, wird gut beschossen. Keine Ahnung, von wo. Das haben jetzt auch nicht checkt. Super. Machine gun, 100 meters, front. Ah, von da. Marokko, bist du tot? Ja. Hä? So weit, Ah, verdammt. Was hast du gesagt? so weite Distanz. Ich weiß gar nicht, wer mich abgeschossen hat. Oder wie. Was? Du bist ja dort Captured. auf dem Fuck. Ich höre gerade nicht, warte kurz. Ready for orders. There's an enemy, man, 100 meters, just up ahead. Nein, verdammt, das gibt's doch nicht. Bist du gestorben? Ja. Ah, bin bei dir gerade. Haben die Rauch Ja, genau an der Straße sind sie. Straße runter. Ja. Dani, bist du bei mir? Ja. Hey, die spielen gute KI, gell? Ja. Ja, sehe sie. Besser als sonst. Finde auch. Shit. Beschossen. Ein down, Nein! zwei down. Scheiße! Aber ich brauche Ja, wenn schon ich hol mir einer deine hab ich Waffe wieder, weil die ist Ja, ist gut, ja, ist nicht gut. ideal gewesen. Shit, nochmal eine, nochmal eine. Fuck. Puh, oh shit, ich hab keine Ein Vierter Munition von oben. dir. Nein. Scheiße. Steht der da einfach so vor mir, ich geh kaputt. 0-8-6-1-8-3. Ja, das ist Ready. down. Enemy Yes. spotted. Infantry. 75 meters. Right flank. Come on. Ah, Ammunition. Bin bei dir dann. Ich brauche Munition. Der, Ground. Stanag. RGO. So. Nice. Sind's all? Ja. Wieso fällt die Mauer einfach um? Gibt's mach mal. Scheiße, ey. Kann einer sagen, wie viele Spieler noch sind? Gegner. Keine Ahnung. Johnny, wie viel hast du gesehen? Drei. Drei. Auf der Straße auf einem Fleck. Oh, ich sehe einen. Sehe sie. 0-8-4-1-8-2. Genau die. Standing by. Ey, Ziel! Oh. Einer down. Ich auch fast. I'm hit. Einer down. Zwei. Dann Wow. komme. Zwei down, zwei down. Ist Also gut, drei ist in gut, dem ist Fall, gut. ja. Also, Wir haben alle besiegt, ihr Säck. yeah. Oha! Was? So schnell. Ja. Das ist Sehr geil schön. gewesen. Was ist das für eine Waffe? Inventory. Das ist sehr nice gewesen. MX. Die nehme ich doch. I need ammo. Ja. Schon gut. Ground. Oh, nice. Ah, jetzt weiss ich, was das Problem war mit der Munition. Ja. Ihr habt tatsächlich nicht viel Platz. Ich habe jetzt. Oh yes. Wieder auf Position, Leute. Ja. Langsam. Hab Raketenwerfer. Sehr schön. Nice. Also Katus, du darfst uns auch Fahrzeuge schicken. Ja, pft, ich habe keine Energie mehr. Was hast du? Keine Energie. Ah. Na gut. Müssen wir mal. Tja. Was haben wir da noch? State Kit. Rucksack wäre gut. Das ist keiner. Es kann doch nicht sein, dass es hier keinen Hä? gibt, der 5,56 hat. Hey, die Marke. Oh, was ist das? Schüsse, Schüsse. Ja, da ist einer da. So. Schnell gegangen. Ja, voll. Hey, also, nächste Welle. Kommt schon wieder. Also ich habe gar nichts gesehen von wegen Welle zu Ende. Ja, das kommt Ah. noch dazu. Das ist echt die gleiche Welle. Ja, es ist noch die gleiche Welle Aha. wahrscheinlich. Habt ihr die Aufgabe erfüllt oder ich? Weder noch, glaube ich. Ja, bei uns ist nichts gekommen. Ja. Bei mir kam so Aufgabe erfüllt. Ich habe so Marker, die ich setzen kann. Ja, die weiß ich auch Für nicht, mich dass oder das für dich? funktioniert, genau. Okay. Also habt ihr jetzt den, der geschossen hat? Ja, das ist down, sorry, Okay. ja. Okay. Kontakt, irgendwo habe ich etwas gehört. Oh, da ist genau einer um die Ecke. Warte, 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 warte. Ja. Jetzt ist down. Haha. No. Was, echt jetzt? Ach What komm. the fuck? Echt? Ja, ich hab die Granate. Nein, wartet mal. Ich hab jetzt gleichzeitig drei Leute gekillt. Wie habt ihr das gemacht? Was, echt? Die waren nicht dort, die waren an einem anderen Ort. Ah, das hatte ich auch irgendwie das Problem. Irgendwas hatte ich auch ein Problem. Aber wir können einen Helikopter holen, wir haben schon Glück. Helo inbound to your location. ETA 5 mics. Prep for evac. 5 Minuten. Nice. Wir haben noch 5 Minuten, bis der Heli kommt. Das heißt, Kartus, du kannst jetzt versuchen, den Heli abzuschießen mit irgendwelchen Fahrzeugen und so. Ah, der Heli kommt Ja, ich habe ihn gefolgt. Ich Ah, habe geil. Call bekommen. Ja, es ist Zufall, dass wir genau jetzt einen Heli schon bekommen. Geil. Und ich habe jetzt. I'm out. Ja, ist gut. I need ammo. Ja, eben, also zufällig, dass es genau nach der ersten Welle schon ist. Das ist ein bisschen, ja, schade. Aber eine lange Welle gewesen. Das schon, ja. Oh. Ja, wie ist das? So, I'm out. so. Na, aber wo hab ich denn jetzt meine Waffe hingelegt? Ich nur im Bergmagazin. Also eine MX oder Waffe. was hast du für eine? Nee. Eine MX, ja. Ja, die ist hier. Oder Ach so, nee, ich meine die andere Waffe, die ihr habt. Die habe ich Aha, hier versehentlich MK20. abgelegt. Aha. Die habe ich hier versehentlich abgelegt und jetzt finde ich sie nicht mehr. Ja, die verschwindet manchmal. Ja, die despawnt. Doof. Müssten ist. Also Leute, Ich gehe wieder führen. Ja, der tut doch nicht noch einmal da hin tun, oder schon? Das ist eben die Frage. Vielleicht macht er es extra, weißt du, so von wegen, ja, nicht mehr dort, danach sind es genau wieder. Genau wie beim Schachspielen. Es ist wirklich, also sehr taktisch so, weil Ja, es ist cool. vor allem wenn der Zeus eben auch im TS ist und hört, was wir miteinander besprechen, genau, das ist das macht's super. extrem spannend. Ich finde das super. Weil da kannst du eben genau die Überlegung, oder Rocco sagt was wie, ja, du weißt, dann könnte er dort hinsetzen und so weiter. Und er macht sich dann Gedanken, ja, stimmt, ich könnte es machen, aber ich könnte es auch wieder nicht machen. Ich find, Ah, alles durcheinander. aber genau, also 10-mal um die Ecke denken und so. Ja, komm, Kartus, bring her, wir schaffen das schon. Bring Haare rum. Bring den Haar. Flashlight. Ah, ich habe das Taschenlämpchen. Also bis jetzt noch keine entdeckt. Ebenfalls. Aber ich muss sagen, meine Schussskills tun sich deutlich verbessern. Also durch so Missionen. Ja. Ja. Immer noch nichts. Ich kann ein Einsatzziel machen. Bringt das? Ich glaube, wir sehen es dann einfach auf der Karte, aber das bringt, glaube ich, nur was, wenn wir. Oh, Ja. shit. Was war das? Was war das? Explosion. Ich sehe die. Oh, Fragte auch noch. Gegner. Wo? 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 Down. Okay, gut. Der ist im Süden. Vom Süden her kommend. Seht ihr den Rauch? Nein. Ja, Ein bisschen Rauch hat es im Süden. Es ist von dieser Richtung ausgekommen. Es war wieder ein Sniper. Okay, alle hoch. John, ich bin Nee, hinter nee, dir. nee, nicht alle hoch. Das war ein einzelner Sniper. Ah, Kartus, alles klar. Okay. Oh, Fahrzeug, Fahrzeug, shit, ein Hunter. Wo? Auch vom Süden. Kann der schießen? Ja. Hat jemand Raketenwerfer? Ja, der Johnny hat. Ich frage noch und schon erledigt. Gut gemacht, Kartus. Johnny natürlich auch. Aber das war 60 ja keine Seconds, Jungs. Aufgabe. Ja. Inventory. Was, bis was? Bis Helikopter. Bis wir können abhauen. Oh. Bis du die Möglichkeit hast, unsere Fluchtmöglichkeit zu Genau. verhindern. Geh mal zum Out Auto. of ammo. Was? Du hast keine Ammo? Nee, Links, hab passt ich grad schon. was gehört? Aber Achso, okay. Ah, nein, ihr habt geredet. ich mach nur was anderes noch. Wow, Schüsse, Schüsse, Schüsse. Ja. Weiss, wo, Ich höre sie. wo, Am wo? Haus, ja. Medic, 75 meters. Right. Medic, right. Osten, Osten. Ja, Scheiße. Contact, man. We've got an enemy. AD soldier, 100 meters. Left. Shit, es kommen alle. Soldier, 75 meters. Right. Running low on ammo. Contact, machine gunner. Ah, Helikopter Heli kommt. ist da, Heli ist da. Wo landet Oh shit, nein! Was? Das weiß ich auch nicht. Down. Ich bin down. We got a man down. Ja. Johnny, halte durch. Contact, soldier. Is hit. Right. Im Kampf getötet, was? Get to the back. Okay, jetzt haben wir ein Dings. 86183. Waiting orders. Oh. Jetzt natürlich voller Angriff auf ein Heli. Respawn. Grid 0, 8, Nein! 4, 1, 8, 2. Ready for orders. Awaiting Wo ist orders. er, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ah, da ist er. Ich gehe Richtung Markierung. Ja. Ist dort der Heli, der landet? Ja. Ist schon dort. Ah, muss ich nicht mehr umbringen? Oh shit. Oh, ein Grid Ifrit. 0, 8, 4, 1, 8, 2. Awaiting orders. Ne, ich bin down. Nein. Zwei gegen mich. Wo sind die? Beim Heli. Ich bin gerade beim Heli, aber das sind zwei Gegner da. Okay. Okay, einer, zwei down. Oh, noch ein dritter. Oh shit, das ist ein AT Soldier. Oh. Sehr schlecht. Wegen? Ja, weil der hat einen Panzerwerfer. Aber ist gut, ist down. Ah, okay. Panzerwerfer. What the fuck? 0, 8, 6, 1, 8, 3. Oh shit, Beschuss, Beschuss. Man, 75 meters. Front. Hey Rocco, sobald du da bist, müssen wir in den Heli, gell? I'm Johnny? Ja, ich bin beim Heli. Bist du Ich da? bin beim Heli. Ich bin beim Also Heli. komm, komm, komm. Ja, ich bin da. Oh, fuck. Ich bin beim Heli. Wo ist er, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Wow. Tschüss. Ah, ich kann nicht rein. Ah, ich bin drin. Ich auch. Nein, nicht einsteigen, das ist nicht aussteigen. Nein! Yes. Es sind so viele Gegner noch. Aussteigen, aussteigen. So, ich geh nochmal raus. No! Ja, wir haben eh schon gewonnen. Yeah. Bist du gegangen? Ganz geil. Hä? Einer ist noch Ja, raus. ich bin raus. Ah, okay. Alter, da haben wir aber einiges an Ah, das ist Infanterie hure übrig geil. gelassen, ne? Das ist hure geile Mission. Viel Sinn noch? Aber warum ist er weggeflogen, wenn du raus bist? Ah, weil die Mission ist schon fertig war. Dann habe ich gedacht, ich kann nicht aussteigen. Oh, ist noch einer. Jetzt kannst du sicher die Mission nicht fertig machen, weil du nicht mehr kannst weg. Oh, Dani. Oh. Hey, wie viele Welle war jetzt das? Die erste. Ich glaube, die dritte. Also die zweite. Nein, die zweite. What the fuck? Weiter. RGB. Yeah. Aha. Aber irgendwo war noch einer. Ja, da waren noch zwei. Okay. Hey, es waren noch 10 Meter 10. neben uns. Noch 10? Okay. Schade. Das Blöde ist, die bewegen sich nicht so viel. Ja. Ja. Mach mal Spitze, also Spitze. Aber die macht echt Spaß. Auf jeden Fall. Das ist irgendwie geil. Wenn man sich da erstmal so ein bisschen reinfriemelt, dann wird es bestimmt noch geiler. Was, mit was? Wenn man sich da erstmal so ein bisschen reinfriemelt, also wenn man dann so langsam mit dem Zeug so rumgehen kann, dann wird es bestimmt noch Ja.